eine Geschichte erzählen. Geschichte, ja. Ja, da war ich doch gerade unterwegs mit einer Ladung Kaugummi für die Kaubens in Amerika. Und da sehe ich doch plötzlich Hardsteuerbord. Segelschiff mit umgeknickten Masten. Als ich aber näher kam, sah ich, dass die Masten gar nicht abgebrochen, sondern fein säuberlich abgesägt. Glatt weg. Aber wer sollte denn auf hoher See die Masten absägen? Das ist doch sehr verwunderlich. Tja, das dachte ich mir auch. Weiter! Ja, also, die Besatzung stammte nämlich von der Südseeinsel. Die waren gerade mit ihrem König unterwegs zum Staatsbesuch. Aber da war ihnen der König eingeschlafen und hatte dermaßen geschnarcht, dass er damit glattweg die Masten abgesägt hatte. Also, Opa, das kannst du wirklich keinem erzählen. So ein Quatsch aber auch. Nun ja, ihr müsst natürlich wissen, dass bei dem Südseevolk das Schnarchen in hohem Ansehen stand, nicht? Wer am lautesten schnarchen konnte, wurde König und hatte deswegen auch so eine riesige Blumenkette umhängen, als Zeichen seiner Würde. Dieser König konnte so gewaltig schnarchen, dass auf seiner Insel nur noch Gummibäume wuchsen. Denen macht das Schnarchen nämlich nichts, wegen dem Gummi. Nur eben jetzt, nicht? Ausgerechnet auf hoher See. Da war das Malheur eben passiert. Sein Schnarchen erklang über das ganze Meer. Aber wenn der König so laut schnarcht, dann wurden doch auch von deinem Schiff Die Masten abgesägt. Ja, genau. Das musste ich ja verhindern. Und deswegen habe ich dem Südseekönig auch die Nase zugehalten. Alter Seemannstrick gegen Schnarchen. Ich wusste allerdings nicht, dass Nase zuhalten bei denen Majestätsbeleidigung ist. Und darum haben die mich einfach unter Deck gesperrt. Da saß ich dann, hilflos und eingesperrt und musste mit ansehen, wie der König mit seinem Schnarchen meine schönen Masten umsägte. Schnarchen. Genau. Schnarchen konnte ich schließlich auch. Also habe ich einfach ein kleines Nickerchen gemacht und dabei habe ich dermaßen geschnarcht, dass davon Loch in die Decke von meinem Gefängnis gesägt wurde. Dadurch bin ich dann ausgebüxt und zu meinem Schiff geschwommen. Ja, und nix wie mit vollen Segeln dann ab in die Heimat. Jawohl! Hoho! Ach nee. Wie hast du das denn machen können, wenn die Masten an deinem Schiff waren? Abgesägt waren. Ja, das habe ich mit dem Kaugummi gemacht. Ich hatte ja jede Menge Kaugummi geladen. Das habe ich dann weich gekaut und mit dem weich gekauten Kaugummi habe ich dann die Masten repariert. So machte denen auch das Schnarchen des Südseekönigs nicht mehr aus. Denn der schnarchte immer noch. Der schnarchte und schnarchte und schnarchte. Hey, nicht schnarchen, Opi. Nase zuhalten ist Blaubeerenbeleidigung. Dafür geht's ab in die Luke. Los, runter mit euch. Ey, nicht. Diese himmlische Ruhe. Ach schon. Ja.